Maybe there's still a hole in the solid ground. Maybe I left a hole in a little town. Maybe there's still a hole in the solid ground. Maybe I left a hole. I leave it all behind, out of sight. Following the sun on my homestake run to the other side, and I'll find somewhere to shine, somewhere to shine. Leave it all behind, out of sight. Following the sun on my homestake run to the other side.
maßgebliche Entscheidung, die irgendwie wichtig ist. Da sind wir uns immer einig, also in welche Richtung geht jetzt der Song, an dem wir arbeiten. Es gibt dann meistens so diesen ersten Funken, wo wir sagen, das ist cool, und dann geht das eigentlich sogar echt schnell, bis dann irgendwie so ein erstes Gerüst da ist. Ich glaube, das liegt auch daran, dass jeder halt so seine Schwerpunkte hat. Und dann ist mir das halt auch mal egal, ob das jetzt der Kick-Sound ist oder der andere. Und Lukas liegt da halt dann Wert drauf. Und für mich muss es halt dann eine Oktave tiefer sein, irgendwie das Synth. Und es ist halt dann Lukas egal. Also so, was ist egal, aber man ergänzt sich da, glaube ich, ganz gut. Ja. Also das können wir auch so machen. Nee. Man kann gar nicht genau sagen, was ein Fathoeburger ist. Aber ich würde gerade sagen, Fathoeburger bin ich. Also Fathoeburger ist so die futuristische Version von Preach. Und da ich mich gerade in der Zukunft bewege, bin ich Fathoeburger. Und Preach, die schläft gerade. Für unsere Visualität dienen eigentlich so die Gefühle, die wir haben und die Moods, die wir so fühlen. So ein bisschen rebellisch, man kann gar nicht so genau sagen, was da los ist. Es kann sein, dass in 2 Wochen wir schon wieder ganz anders aussehen. Es gibt kein festes Bild von uns. Ist nicht mein System. Vielleicht hab ich zu viel gesagt. Vielleicht hab ich zu viel gemacht. Vielleicht hab ich zu viel gelacht. Vielleicht haben wir zu viel Spaß. Ich weiß nicht, ich will nicht. Ist mir egal, mir egal. Ich weiß nicht, ich will nicht. Ist mir egal. Vorbei. Du bist laut, ich bin laut. Du bist laut, du bist laut. Ciao, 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 ciao.
kleiner Virus stellt die Welt auf den Kopf. Besonders betroffen all jene, die ihr Geld damit verdienen, möglichst viele Menschen in einem Raum zu versammeln. Ein Leben zwischen Antragsformularen, Videostreamings und gefühltem Hausarrest. Ich habe ein Interview gelesen von dir, da ging das gerade los. Da hast du gesagt, die Lage ist wirklich dramatisch und ungewiss. Ja. Sorry, ist eine geschlossene Frage und die kann man leider echt nur mit Ja beantworten. Wir können das nicht kompensieren. Also wir können nicht, also zum einen haben wir keine Möglichkeit, Einnahmen zu generieren. Wir haben in der Regel keine Rücklagen. Und alles, was uns jetzt wegbricht, wir können das nicht aufholen. Weil wir haben zwar ja am Anfang alles in den Herbst geschoben, aber wir hätten im Herbst ja andere Konzerte gehabt. Also das heißt, wir schieben das sozusagen vor uns her, aber die kosten leider nicht. Unsere Branche, ja, ist die erste, der man den Riegel vorschiebt, und es ist die letzte, die wieder irgendwie aufleben kann. Und ich sehe noch nicht so richtig den Plan B, ehrlich gesagt. Also weder monetär noch... Ja, muss man dann leider vielleicht auch so drastisch formulieren, wie es ist. Je nachdem, wie resilient Menschen sind, können sie natürlich besser damit umgehen. Das heißt, Resilienz, da ist ein Teil von Grundoptimismus dabei, von so etwas wie Akzeptanz, dass die Dinge so annehmen, wie sie sind. Nicht im Sinne von, ist gut so, weil das wird niemand denken, aber das Annehmen, es ist gerade so, ohne es als katastrophal zu bewerten, aber auch ohne es zu bewerten, das ist jetzt besonders schön. Und die Menschen, die diese Fähigkeit eher haben, können auch besser damit umgehen. Für mich sind Konzerte nebst der selbstredenden finanziellen Sicherheit natürlich vor allem auch irgendwie ein Austausch mit dem Publikum und für mich nicht nur mental, sondern auch körperliche Nähe aufzubauen zu den Leuten. So, ich bin immer im Publikum und auf dem Rücken von jemandem oder umarmen die Leute und lass die singen. Und für mich ist es einfach wichtig, irgendwie mit dem Endkonsumenten in Austausch zu treten. Und für mich ist ein Konzert auch nur dann irgendwie gut, wenn es nicht nach Schema F abläuft. Ich bin Clubbetreiberin. Ich bin keine Gastronomin. So, und wenn das das Ende ist oder wenn das der Plan B ist, dass Leute bestuhlt irgendwo sitzen müssen, festgekettet sind quasi, und ich im Wesentlichen Bier verkaufe, dann mache ich was anderes. Dann kamen so Anfragen wie ein Automobilkonzert. Ja, ihr spielt dann wie in so einem Autokino. Und also ich habe es in so einem Interview schon mal gesagt, so der Gedanke, mir könne wer in den Song hupen. Das ist ein sehr schönes Bild. Ich würde gerne noch mal das Thema Wut aufgreifen, weil ich finde, das ist was ganz Wichtiges. Und das ist ja ein Unterschied zu Resignation oder Wut. Und vielleicht ist Wut auch ein ganz besonderes Gefühl, was man merkt, das habe ich in der Zeit und ich bin auch dazu fähig. Und möglicherweise ergibt sich daraus Kreativität oder auch nicht. Oder auch sowas wie, ich halte mit meiner Wut mal inne und gucke mal, was passiert, ohne dass ich jetzt den Druck habe, oh, ich muss die Lösung für morgen haben. Und vielleicht darf ich auch den Mut zum Innehalten haben und dass doch auch ein Teil der alten Normalität wieder zurückkommt. Also jetzt zu denken, oh, das wird nie wieder so sein, das ist vielleicht das Kind auch ein bisschen mit dem Bade ausgeschüttet und das ist dann Resignation, die vielleicht auch unangebracht ist. Bei aller Kreativität, was kann man an kleineren Dingen auch machen, aber durchaus auch mal die Erlaubnis zum Innehalten. Und ich muss nicht wieder höher, schneller, weiter, was anderes. Für mich persönlich ist das eher ein Schritt zur Seite oder nach hinten oder ein grundsätzlicher, sich gesellschaftspolitische Lagen anzuschauen, als wie optimiere ich mich jetzt für den Fall. Natürlich müssen wir unsere Firma auch darauf vorbereiten, was ist, wenn es wieder losgeht. Aber das jetzt, ich bin da irgendwie noch nicht bereit für da meine Energie reinzulegen. Ich nehme an, wir sehen uns im nächsten Jahr wieder und reden über die gleiche Situation. Aber schauen wir mal. Dankeschön. Ja, vielen Dank. The inspiration for my lyrics, we can say, is a combination of life experience, what's happening out there in the world, how I feel about it, you know, how I'm also reacting to the world, how the stars are moving. You know, everything that's kind of happening, you process it, whether it's a conscious or subconscious effort, and just write, you know, these words that make sense. And in a later stage, I'll look at them and try to make sense of what's going on. I work a lot with the subconscious, but I'm also very open to receiving, you know, everything can talk, from plants to trees to rocks.
Descendant of the walkers of the sun's melting surface. Cult wordsmith, a grain of sand glowing from future furnaces. Swimming in waves of radiant energy. A case of the evergreens succumbing to the flow of chi. I am just a black and brown polymer of chemicals. Expanding in waves like drums echoing from Senegal. Watching solar empires burn like hellfires. Brimstone smokes of uric souls ascending higher. I whisper to that dangerous silence inside the witching hour. A sliver of a silver light anointed in night showers. Astral projecting and hovering over Roswell. I break bricks over break beats, a classic gem like Orwell's. I'm unnatural naturally, surrounded by 3 angels as time curves in front of me. To trace the light of my birth, I'm both gifted and cursed by a 13-fold gravitational wave when Luna finally orbits my earth. Counting in tune with higher realms, the likeness of a man, each breath connected to next eloquent Godhead. I outride the wild style, outrhyme, outflow the Nile tides. My squad bright minds like Einstein. Darksiders whisper names with eyes wide. Fear, awe and loathing divided by thin tight lines. I read between them perfect, overlapping circles. Flower patterns shaped like hexagons on turtles. I rotate slow, unfolding like glowing roses. Directing the path my fire chariot goes in. Peace to all the 4 winds, 7 heavens in flames and lightning. Circle the solar centerpiece solo when I'm rhyming. Anchored from the spine, the sleeping snake soon comes awake from the base. Radiates energy that permeates the space. Breed obscurity on journeys embarked. My brightest thoughts hide inside the light like Tom Edison's fear of the dark. Ich habe für die diesjährige Ausgabe des Pop-Kultur-Festivals einen kleinen Film produziert, der aus der Montage von verschiedenen Fotografien besteht und habe dazu einen Text geschrieben. Und es fiel mir eigentlich leichter, exklusiv etwas zu entwickeln, als irgendwas aus meinen Romanen zu adaptieren, weil es mir da um das Experiment ging. Also was passiert, wenn man eigentlich spontan auf visuelle Reize reagiert in einem literarischen Schreiben. Ich finde meine Stoffe eigentlich überall. Ich trage immer Notizbücher mit mir rum und es kann alles Mögliche sein, das irgendeine Inspiration bedeutet. Ich habe vorher noch nie so wirklich mit Fotos gearbeitet. Ich habe Fanzines oder Booklets gemacht für Messer oder Gedichte veröffentlicht in kleinen Heften, wo ich mit Fotos gearbeitet habe, aber nie mit dieser Aufmerksamkeit, nie mit dieser Konzentration auf das Medium. Ich fotografiere aber seit vielen Jahren mit so einer kleinen Minox-Kamera von meiner Mutter, die sie mir mal geschenkt hat, die sie schon in den 70er Jahren benutzt hat. Und es sind tausende Fotos entstanden seitdem und die liegen da. Ich begreife mich nicht als Fotograf, sondern eher als jemand, der manchmal durch Zufall vielleicht ein schönes Motiv oder ein Foto, das irgendwie aufgeladen ist mit einer bestimmten Emotion, erwischt. Und genau, es ist schön, da mal wirklich aus der Distanz
sich das Ganze anzugucken und zu überlegen, was lässt sich daraus basteln. Ist eigentlich so, als hätten die Fotos lange Zeit darauf gewartet. Ich lief wieder durch die regennassen Straßen der Welt, die ich schon kannte, und auch wenn sich etwas verändert hatte, spürte ich dasselbe Unbehagen, floh vor denselben Schatten. Benitos Stimme schrie mir ins Ohr, was ich da sah. Er führte mich durch die Stadt ohne Zukunft. Die Stimme eines Blinden erzählte mir, beschrieb mir das Gesicht der Welt, diese Fratze, ihre Schönheit. Es sind schon so viele Zivilisationen untergegangen. Es wäre hochmütig zu glauben, der jetzigen blühe das nicht auf. Es wird nur einen Unterschied geben. Die Pyramiden, die Tempel, die Ruinen der Königreiche, die Städte unter Wasser. Das alles finden wir als einen leeren Raum vor, in dem sich ein Ende vollzogen hat und die Zeit nun stillsteht. Ich will sagen, von diesen Orten geht keine Gefahr mehr aus. Wir aber werden Gräber hinterlassen, die ein Weiterleben unmöglich machen, wenn sie von einer zukünftigen Gesellschaft entdeckt werden. Denn in ihnen steckt unser Wissen. Gräber macht den Boden auf. Zwischen tiefen Häuserschluchten. Wo kein Licht ist, scheint es kalt. Von den Dingen, die sie wussten. Dort, wo früher eine Stadt liegt nun Schutt hier in den Straßen. Keine Kinder spielen dort, wo Tiere auf den Dächern grasen. Die Luft steht ganz starr im Smog. Und kein Stein kann imitieren, wo das Weiche einmal war. Schabt er heut auf allen Vieren. That you know the stars ain't fixed, the roads ain't straight. Now that the sky can fall on us. Now that you know how much it hurts, won't save you from falling into love again.
upwards, and the letters in the mail, it says welcome here again. Now that you know how much it hurts, won't save you from falling into love again. You know the stars can fall for us. I know the stars can fall for us. I know the stars can fall for us. I know the stars can fall for us.
Die Probleme der Corona-Krise sind für uns neben den wirtschaftlichen Problemen, die jedes andere Theater auch hat, also wir haben keine Einnahmen mehr, weil wir keine Vorstellungen mehr spielen können, die Hygieneregeln verhindern, dass wir irgendwie einen wirtschaftlichen Betrieb aufnehmen können, noch ganz andere, und zwar etwas, was man als gesellschaftspolitisches oder ja, als soziales Phänomen beobachten oder betrachten könnte, und das ist die Unsichtbarkeit. Und zwar betrifft es vor allen Dingen und hauptsächlich KünstlerInnen und Menschen mit Beeinträchtigungen, die plötzlich keine Rolle mehr spielen. Das Konzept oder die Idee hinter dem Video ist, dass wir das, was wir am meisten vermisst haben, also so das Spielen vor Menschen und aber auch die damit verbundene Begegnung auf der visuellen Seite wiederherstellen. Also das, was wir auf der Publikumsseite auch haben, wenn wir ins Konzert gehen, mit vielen, vielen Menschen in einem Raum sind, es warm ist, man tanzt, man der Musik zuhört und somit eine sehr gemeinschaftliche Erfahrung hat, in der auch Körper eine große Rolle spielen, dass wir das schaffen, auf einer visuellen Ebene herzustellen und zu erzählen.
der Schnurrbart an der Kasse packt in seinem Papier die trübe Glühbirne verdunkelt sich. Und wenn sie wieder leuchtet, ein Basar vor mir. Sex wird du, interlingual. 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 Sex wird du, So this piece that we have right here is a first part of something bigger. What is going to end the story is basically a music video for my song You So Done. I really wanted the video to stand alone on its own, to be something that we could cut and then use separately as a video. But then when you have the first part of the piece, which is the intro, the long setup for the story, you really get the context and you really understand a deeper layer of why everything that is happening in this video is happening. So yeah, this is really part one of something that's gonna be much, much bigger. The city, like a secret members club with its private jokes and wild charm. Wonder why it embraced me. Perhaps it's my stubbornness. Shit. When did it all start? Am I a woman who dreams of being a butterfly, or a butterfly who dreams of being a woman? Does it even matter? What a joke. Can't even recognize myself. Get your shit together. Morning. Here. Got you some coffee. Strong. Oh, thanks, Vince. Anyway, what a case, huh? Ever read the report? Saw the pictures. Well, you didn't miss much. We have no clues, no suspects, nothing. Murder weapon? That's the biggest mystery. That's the reason why I called you. I mean, you saw the photos. Do we know where she was going? She was supposed to meet her ex, Alex. Her body was found by her car, a few houses away from his. He's being interrogated right now. Any complaints about the noise, neighbors? 2 gunshots were heard by an old lady who lives nearby. We didn't find a gun, but found gunpowder residue on Miss Snow's hand. It says here that the only blood found at the crime scene was the victim's blood. Yeah. She missed. Okay. Thanks, Vince. Just got the sample. We're almost ready. We're set. What are you doing here? Good luck. I'm gonna talk to Alex. Take care of her. And get me something. You know this is wrong. You can't do this. Come on. Don't you want to find out who did this? I do, but I told them to get me another pilot. I was very clear about this. You can't do this thing every day.
I need a fresh pilot. Well, it looks like I'm the only one who agreed to do it, so stop wasting our time and get me synced, for fuck's sake. Okay, chill. Just worry about it. Give me the sample. Half speed. Down the rabbit hole. Here we go. Dieses Jahr ist alles anders. Ich habe dann auch in dieser ganzen Zeit Ping-Pong, also meine alte Leidenschaft, wieder entdeckt und dachte, dass es bei diesem Talk hier also eine gute Möglichkeit ist, ja, das Tischtennisspielen interaktiv in diesen Talk mit einzubeziehen. Im Zentrum stehen Fragen nach Solidarität und nach neuen kollektiven Praktiken. Es ist ein Experiment. Ping-Pong ist queer, unabhängig von soziale Klasse, Gender, Sexualität, ist es für viele Menschen ein zugänglicher Sport. What if being pink ain't easy? Also diese weiße Gekränktheit, ne, die ja jetzt super viel auch so medial verhandelt wurde oder so von weißen Leuten, dass sie plötzlich nichts mehr sagen dürfen und weiße Männer sind die Bösen. Und ich habe mich so ein bisschen auch ironischerweise gefragt, okay, krass, was, wenn ich diesen vermeintlichen Schmerz weißer Männer ernst nehme, dass sie jetzt nicht mehr der Mittelpunkt der Welt sind. Du schreibst ja auch viel über den türkischen Terror, der ja auch auf die Kurden und die Jesiden ja gezielt ist. Wieso glaubst du, dass das in den Medien nicht noch mehr thematisiert wird eigentlich? Meine Perspektive ist ja auch nur eine und es gibt ja auch nicht die jesidische Perspektive, sondern verschiedenste, weil Jesiden zum Beispiel aus Armenien sind, in Georgien, im Irak, aus der Türkei. Und ich finde halt auch, dass es halt dann wichtig ist, dass es halt nicht nur okay, wir haben jetzt eine Jesidin oder eine Kurdin da, sondern so die Perspektiven sind ja auch noch unterschiedlich. So. Und das ist, glaube ich, liegt auch ein bisschen daran. Dann liegt es auch ein bisschen daran, dass, wie ich finde, dass es halt irgendwie so, also dass man so in Deutschland, finde ich, so ein provinzielles Denken teilweise hat. Also ich finde auch nicht so gerade so Außenpolitik manchmal nicht checkt, was es mit hier zu tun hat. Dass es nicht so getrennt ist und dass wir so in einer globalisierten Welt leben. Und das, finde ich, wird noch viel zu sehr getrennt. So, okay, das ist jetzt Außenpolitik, das ist irgendwie weit weg. Also ich denke, diese Diversität in migrantischen Communities ist ja immer noch vielen nicht geläufig. Mit vielen meinst du die weißen... Der weißen Mehrheitsgesellschaft. Zum einen, zum anderen sind Minderheiten in Minderheiten auch noch kein Begriff. Also wir sind ja irgendwie Status quo gerade da, dass wir Leuten immer noch erklären müssen, was Rassismus ist oder was Sexismus ist und wann etwas wirklich rassistisch ist. Da sind wir noch meilenweit entfernt davon, bis sie begreifen, dass es halt zum Beispiel in Communities mit Menschen mit Background aus der Türkei nicht nur MuslimInnen gibt, sondern auch AlevitInnen, Schiiten, jesidische Kurden, kurdische Aleviten, türkische Aleviten, arabische Aleviten. Aber ich habe so auch Gedichte geschrieben, die jetzt so mit meinem jesidischen Background zu tun haben und wo dann Leute, die das sich anhören, die dann das kennen, okay, das und das spielt darauf an und so weiter. Aber so ein weißes Publikum checkt das natürlich gar nicht so. Und die interpretieren es dann anders und irgendwie mittlerweile denke ich mir auch so, also ich habe auch keine Lust mehr, irgendwie sowas zu erklären. Wenn die nichts verstehen, dann ist das so. Wir spielen ja gleich Ping-Pong. Ja. Hier, ne? Ja, hier. Und beim Ping-Pong ist es ja auch so ein bisschen wie so ein Hip-Hop-Battle eigentlich, ne? Also der Ball wird ja hin und her sozusagen geschlagen. Und beim Hip-Hop-Battle ist es ja auch so, dass man sich sozusagen wie so eine Competition, wobei wir das jetzt nicht als eine Competition sehen werden. Also Schwarz sein ist halt kapitalistisch verwertbar. Und es ist eine Maske oder eine Figur, die sich jeder mittlerweile anziehen kann, kaufen kann. Zum Coolsein. Ich beobachte das auch zum Beispiel so an Sprache. Ne? Also ich habe ja als Lady Butch Ray, war ich in Deutschland eigentlich so die erste Frau, die sozusagen
offen über Sex gesprochen hat. Ne? Und auch so auf so einem Ghetto-Style, Kanaken-Style, so einfach auch wie ich aufgewachsen bin, unzensiert. Und das war ein Skandal. Es spielte immer meine Herkunft eine Rolle. Okay. Also Leute, der Ball muss auf dem Platz. Ja, aber wir können das nicht. Wie kann man Solidarität unter KünstlerInnen fördern? Durch ehrliche Vernetzung, nicht nur oberflächliche, nicht nur so gegenseitiges Tokenizing, dass so die länger im Business sind, den Jüngeren konstruktiv auch was beibringen, nicht gleich irgendwie ihre Fehler, sondern denen auch sagen, ey, guck mal, so und so, bei mir war das so und so. Auch zum Beispiel gerade über die Dinge, die man halt nicht sprechen soll, über Geld zum Beispiel. Man muss halt da wirklich so mit offenen Karten spielen. Ich finde auch wichtig, wenn man einen Fehler macht, dass man das natürlich auch zugibt, dass man sozusagen revidiert, was man mal gedacht hat oder wie man was erzählt hat oder so, weil es ist ja alles ein Prozess und eine Entwicklung und jeder auch dazulernen kann natürlich. Lass mal versuchen, hin und her zu spielen, ja? Ja, machen wir die ganze Zeit, versuchen wir die ganze Zeit. Well, sorry you're not getting all the FOKN Bois and you're only getting me, Wanlov. This is because Andras lives in Budapest, Mensa lives in Kent, and I live in Accra. And on top of that, Corona has made creative logistics very tricky. The idea behind the project for pop culture was to make something very relevant to the times, at least here in Accra, and to make something powerful and beautiful. We love us. We promise to be truthful to each other. We promise no secrets, no matter the pain. Only pains of truth can evolve us into our higher selves. We love us. Akosia, a lesbian, was raped by her visiting cousin, a young pastor. His plan was to convert her to heterosexuality. Her mother told her not to dare disgrace the family by reporting, and that she should not have felt too comfortable around him. Then, she asked if she would try a man again. Eric Ofotu was shot in the neck by a soldier. It was because he did not go indoors during COVID lockdown. Eric was homeless and had mental issues. Eric was loved by his family and the market people in Ashaiman. The authorities have gone mute on Eric's case. What were you wearing? They asked. Like nuns, women in hijabs and babies are not raped. He should have respected the soldiers. Soldiers are trained for war, not for crowd control or handling people with mental issues. Imported religions preach that being LGBT is evil and unnatural, so people who violate or oppress the LGBT community are seen as responsible citizens. The police in Ghana were created to protect the property of the thieving colonials and their elite locals from the poor. We have inherited the colonial value for black life, seen as a cheap disposable commodity, not a priceless entity in a community. Religions and some cultures praise virgins. This makes a lot of women ashamed to report rapes, especially because women are portrayed as temptresses that the only most virtuous, perfect men can resist raping. This same religion says no man is perfect and no man is virtuous. You were told we couldn't think like you, yet you still marvel at Timbuktu. You were told we need you, yet you came here and stole from us. You were told we were wicked, yet you hanged pregnant women from trees and cut open their wombs. You were lied to. We cultured you. We fed you and your babies. We still do. We gave you God. We are taking her back. You were told we came from your rib, yet you came from our womb. You were told we caused your downfall, yet we uplift you. You were lied to. We gave you life. We can take it away. Don't fuck with us. Don't rape us. We made it. Yes, we did. But there is still the night. We love us. We promise to be truthful to each other. We promise no secrets, no matter the pain. Only pains of truth can evolve us into our higher selves. We love us.
I believe that up till now, there are some people in Europe who think that we live on trees. Oh my God. This is crazy. The music, it's much easier to share it with the world. You just need a little, megabyte of internet and you are there. Take my Jesus, keep something better. Take my Jesus, keep something better. It's our duty to try and change the system. Take my Jesus, cause I can't believe in you. Take my Jesus, cause I can't believe. Holy Spirit, I can feel it. Holy Spirit, I can't leave it. Holy Spirit, take him back. I can feel it. I wake up in the morning and the studio is right there staring in my face like, yo, come and play some beats. Sudan, help America. Somalia, help America. Mexico, help America. Give them something to eat. This is a female empowerment, movement going on around. And I'm proud to be in the generation that, where all of that is taking place. But I took the words and put it in my song. Cause no one should know there's magic in my melanin. Yeah, I took my words, put it in my song. Cause no one should know there's magic in my melanin. So you can take your words and put it in your song. And let the world know there's magic in your melanin. This is the future. Fucking international kingdom, where giving is the living. Receiving. Giving is the living. Anyway, can you explain to me more about how it works? Well, it's quite crazy. They found a way in which we can connect to those super dark corners of our minds where we store fear and traumas. So when you use the damage software, you can open a portal to those and link directly to them. So you can actually feel, hear, and see your fears. I haven't really used it, but for what I know. So him together with the Video Lab chose my album Damage to be a trailer for this. Actually tonight, anyone that's watching the show can see and hear as Jay, who's over there. Hi. Because we have a little device there with which anyone that is watching can actually hear and see as if they were Jay. Crazy. Well, if we're ready, let's get started. Oh, especially with headphones, so. All right, keep that in mind. Yeah, I'm fine. I just thought I saw something. What did you see? What? It's okay. I'm supposed to see things, right?